Erinnerung von David Goldfeld Meine Blumen sind allein geblieben, In den Gräsern schläft der Düftewind. Was hat mich aus eurem Kreis getrieben, Wo jetzt ahnungsreich die Nacht beginnt? Wo im ruhelosen Blätterrauschen Meine knospenjunge Welt erklingt, Was bewegte mich, sie einzutauschen gegen diese, Der nichts blüht und sinkt? Denkst du noch? Der Himmel wurde klarer, Alles schwebte in den Mond vereint. Immer heller hör ich, wunderbarer, Wie im Garten unsere Liebe weint.